Howdy, Partners. Wir sind zurück bei Fallout New Vegas. Und wir befinden uns auf dem Weg zur High Road. Do sin mer das letzte Mal net weitergekommen. Do is nämlich die Todeskralle im Weg gestanden. Aber ich dät mal sagen, die können mer jetzt plätten. Die Power haben mer. Die böse Todeskralle, pass auf. Do vorn is die gekommen. Ja, do is noch eine. Aber wenn ich in eine marschier, dann kommt noch e zweite. Geht das auch net? Schon, oder? Das Luder müsst mer grad anlocken. So, hab ich noch einen Sniper? Meines Wissens nach hab ich mal einen gehabt. Der Ballermann für die Ferne. Macht schon schlecht aus. Ein Teleporter zum Big Mountain. Ich glaab, do komm ich rum, oder? Die Denkfabrik. Wo war denn? Wart einmal. Ja, das? Nein. Meine Unterstützung, wo waren die? Aber ich treff. Du bist für alle Zeiten mein bester Freund. Ja, aber warte mal. Drei Feinde. Todeskralle. Der Eddie. Aber ist die schlimmer? Das letzte Mal hab ich eine blinde Todeskralle erledigt. Ja, pass auf, do wenn ich reinmarschier, dann kommt er noch hinterher. Du, so mit dem Sprengkopf da vorn. Wenn ich den weghau, ha? Was sagst du dazu? Dann fliegt die Todeskralle bestimmt, oder? Oh oh. Aufstehen, wieso? Bösewichte wurden besiegt. Achtung, fertig, kämpfen. War das schon alles? Also, bumm, bumm hat's gemacht. Aber die Sau lebt. Igor, es lebt. Geh mer wieder. Geh mir da um, ey. Papa lieber. Oh, Scheiße. Taktbruch. Also, bumm, do müssen mer tricksen. Wie der größte Trickser. Ja, die Dorf ich immer. So, sprengt. Da muss ich mich nicht auf. Kuckuck, Todeskralle. Wo bist denn? Der hier sieht ganz schön zäh aus. Wer ist zäh? Kommt der Schwein? Aber warte mal, wenn der kommt, dann brauch ich die Flinte. Bumm, der Trouble. Kuppellenken ab. Die nuckelten her. Stopp, wart emal. Ich leg e bissje noch. Bitte nimm das. Ich will nicht, dass du stirbst. Und? Nimm eins. Scheiße. Alter Burm, pack den großen Ballermann aus. Da, die Flinte. LG. Was is die für Munition? Da sin mir, Bruder. Hammer wieder Minen gehabt? Net, gell? Aber wir hätten Plasmagranaten. Wenn ich em so e Ding in die Schnauze schmeiß, ha? Die zickt bestimmt. Eddie, du lenkst ab. Wieder schlagen. Der Plan, oder? Hey, Crawler! Kuckuck! Hat er Lust zu krallen? Eddie, bleib doch, der schluckt dich. Der hier sieht ganz schön zäh aus. Bei die Kralle. Zwei Stück. Ziehen die. Sogar der Eddie is geflogen. Nimm ein Stimpack. Oh, Baby. Kampf zu Ende. Kampf zu Ende, ich bin auch zu Ende. Alter, die Sau zerlegt. Und aufgestiegen bin ich auch. Pass auf, meine Sprache muss ich ausbauen. Auf 50. Überleben auch mal 50, gell? Und da eine. Und da eine. Und da kriegen wir, pass auf. Irgendwas für die Gesundheit, tät ich sagen. Oh Gott, da gibt es so welche. Hey, das runter kriegst du jetzt, oder wie? Lektion gelernt. Immer draufhalten. Begleiter, so viel Begleiter hab ich gar nicht. Ah, Thomas, sag mal das. Der Walker-Instinkt. Der Mister Action Boy. Weniger Schaden, das is gut. Mach das. Da werd ich zum Wolverine. Wirst sehen. Aber Burm, mit dem jetzt anflicken. Abhängigkeit, Entfernung. Fleisch brauchen wir. Ein Hunger hab ich. Und Stimpacks hab ich keine mehr, oder was? Die blöde Kuh hat mir schon alles reingeblasen. Aber da haben wir noch zwei Gegner, gell? Ja, passt. Ja, pass auf, der Plan is, das Ding wegzublasen. Also gerumpelt hat's. Du, sag mal, haben wir noch was? Wir haben mehr Power. Mehr Schaden. Damit werde ich zum Psychopathen. Hey, wie schaut's denn aus, Lucken hoch? Zeit zum Kämpfen. Hey, Crawler, geh doch. Angeschlagen is er. Na gut. Das war's. Die Fresse poliert. Flammenbrennstoff. Den find ich jedes Mal, gell? Man braucht ihn grad nicht. Aber das Blöde is, da kommt da noch eine. Wenn ich so brem. Do luert er, gell, oder? Den krieg ich auch klar. Oh Baby, oder nicht? Ich kann dir nichts geben. Verletzung geben. Wo liegt der beste Plan? Da drin sind wir ein bisschen beengt, gell? Der hier sieht ganz schön zäh aus. Ja, bist du zäh, aber gleich tot. Wir haben keine Stimpacks mehr. Ja, ein Stimpacks brauch ich nicht. Weil ich tot bin. Scheiße, muss die Goodies liegen lassen. Weil die Sau krieg ich nicht klar. Aber an den Goodies soll's nicht scheitern. Ein Gegner, welcher? Eine weitere Kralle. Achtung, fertig. Natürlich. Kämpfen. Eddie, ablenken. Freunde, mitten in die Schnauze. Wenn du schießt. Das war's. Also, die Sau is geflogen, oder? Im wahrsten Sinne. Eddie, steh auf, der Zauber is vorbei. Aber jetzt hat was vertragen, wenn du was hast. Ein Salisbury Steak, die brauch ich. MRE, was soll denn das sein? Pass auf, erst einmal Hundesteak. Was hammer do? Lauter Pornos. Eine Überlebenstruhe, Respekt. Eine Knarre, die brauchst nit. Eine Rüstung. Mittel. Raketen. Jawohl. Zumindest e bissel was, gell, für die Plagerei. Aber, oh Gott. Es gibt noch mehr. Bei allem Respekt, Was möchten jetzt? Ich glaube, Sie machen einen Fehler. Wir stehen bei den Duraframe-Augenbots kurz vor einem Durchbruch. Ja, Sir. Ja, Sir. Ich weiß, dass wir die Duraframe-Teile für Höllenfeuerrüstungen brauchen, aber... Nein, Sir. Ja, Sir. Ich verstehe, Sir. Ich werde das Team damit beauftragen, die Prototypen der ID-Baureihe sofort zu demontieren. Eddie, du Schlingel. Hast du etwa wieder gelauscht? Ich glaube, diese Videos haben einen schlechten Einfluss auf dich. Wie viel hast du gehört? Hat Dr. Grant nicht gesagt, dass sie deine Navigationssysteme aktualisiert hat? Ich glaube, ich habe eine Idee. Würdest du gerne wie Ralphie sein? Ralphie? Na, pass auf. Ein Eigenbrötler. Und der Pieps, der Stolz. Eddie, war's des? Weiter geht's. Wir müssen e bissel was schlachten. Denn zum Schlachten waren sie da. Geht des einer? Lass mal reingehen. Aber der ballert eine Granate entgegen. Hey, Crawler, komm her da. Auf die Entfernung 0 Prozent, gell? Bringt nix. Achtung, fertig, kämpfen. Und kämpfen, wo mal? Ronny hat nix gebracht. Nimm ein Stimpack. Jawohl. Das war's. Und, hat des Crawler dir gefallen? Schon, oder? So, dann brauch ich gleich wieder mal ein Steak, ein gescheites. Aber der darf ja mit den Todeskrallen. Wo war das? Vorkriegsgeld, kann ich behalten. Bringt ja noch nix mehr. Building the American Dream. Den gibt er nimmer, was gibt denn damit? Hey, scheinbar so, do gibt's Goodies. So, mir möchten do widder obi. Un, was sagst? Kimmst du uffie? Ja, bissje Hupserei. Jawohl. Handtaschen. So, Stimpacks, passt schon. Un, wo steht noch? Geht die Welt unter? Hab ich Speicher gehabt? Mach nochmal. Aha, ein Sprengkopf. Un? Do was los? So, Ladies and Gentlemen, geht mal in Deckung.